Hallo, ich habe in KREUTZERS investiert, weil es eine coole Idee ist und ich liebe Fleisch und die Jungs lieben es auch und damit passt für mich alles. Das ist es. Also für mich ist es wichtig, wenn ich investiere, dass die Unternehmer solide sind, dass die gutes Know-how mitbringen und dass ich Vertrauen habe. Und das ist in dem Fall hier absolut gegeben. Ich esse gerne Fleisch und KREUTZERS ist ein neuer Weg, sehr gutes Fleisch auf direktem Weg online zu bestellen. Heute habe ich mich überzeugt, das Unternehmen ist sehr solide. Hi, ich bin der René, wir sind gerade im KREUTZERS, im Restaurant. Bin mega begeistert, weil es hier einfach zum ersten Mal richtig gutes Fleisch gibt. Oh, wie ist das Fleisch von KREUTZERS? Ist das lecker? Ich investiere in KREUTZERS, beziehungsweise habe in KREUTZERS investiert, weil das Team top ist, das Fleisch top und der Markt für den Online-Versand von Lebensmitteln wächst. So ihr lieben Leute, ich komme gerade von dem Tasting von KREUTZERS und das ist der Hammer. Ich habe bereits als Early-Bird investiert und ich werde es auch wieder tun. Dann zwar nicht mehr als Early-Bird, aber das Team ist klasse, das Fleisch. Also wir haben investiert, weil KREUTZERS einfach super ist. Super leckeres Fleisch und wer es nicht kennt, probiert es aus. Also es ist eine Explosion für den Gaumen und eine Schande, wenn ihr es nicht tut. Hey Leute, ich bin lecker von KREUTZERS. Im Restaurant und schauen, was hier los ist. Das ist unnormal krass. Full House und voll viel Spaß.